Schönes Arschloch. Lecken. Das Arschloch, nicht die Pussy. Ohne euren Schlüssel kann ich gar nichts holen. Aber wir haben doch einen Schlüssel. Wir haben einen Schlüssel. Ich hole ein Schlafstofftier, hole ein Regal auf, und warum schmeiß ich dich raus, so schön recht hier. Musik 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 Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.